Einen wunderschönen guten Abend, guten Morgen, guten Mittag oder wann auch ihr mal dieses Video seht. Freunde, heute nach 2 Wochen ungefähr, ja, Digga, bin ehrlich, Digga, es kam halt einfach nichts raus, so großartig, wo ich gesagt habe, so, ja, doch, da habe ich Bock, mir das zu geben. Deswegen kam halt einfach ehrlich gesagt nichts, so, brauche ich euch ja hier nichts um den heißen Brei drumherum reden. Aber heute haben wir was ganz, ganz Besonderes. Und zwar vom Moon Diego, ja. SFTB2 Apocalyptic Renegade ist natürlich ein AI-Song, ja. Nur jetzt wundert euch nicht, ne? Ich habe ihn auch schon gefragt. Hier steht ja San Diego, ne? San Diego X Kollege. Aber bei dem Song ist etwas anders. Und zwar, erst recht in SFTB2 redet er halt über, also wirklich über seine eigene Geschichte. Also wirklich von Moon Diego selbst, über seine eigene Geschichte, so im Leben und alles. Und deswegen hat er gesagt, okay, komm, ich nehme mich selbst als Künstler mit rein, finde ich cool. So, weil er mir auch gesagt, es wäre ein bisschen komisch, wenn er als dann wirklich einen San Diego Release in Anführungsstrichen macht und er Sunny dann über seine Geschichte erzählt. So, naja, ihr versteht das Ganze schon. Deswegen, ja, als Moon Diego. So, dann Beschreibung. So, das ist sein realer Account, so, wenn ihr versteht. Also da macht er seine eigene Musik als wirklich, als Moon Diego, als echte Person, nicht als AI-Typ. Credits Beats ist von Ocean, PVSC, JMB Beats und DJB Beats, alles klar. Text von Moon Diego, Mix und Masters von Moon Diego, Cover und Thumbnail ist von Vergo Graphics, Video ist von Moon Diego, okay. Ja, und er hat aufgenommen, ne, also gerappt ist auch diesmal beides, als Moon Diego und Spongeton, beides von Moon Diego selbst, so, ne. Digga, 23 Minuten, ey, ich bin sehr gespannt. Guck. Schönes Sample, was heißt Sample, aber schöne Anspielung halt, ne, auf dieses runtergepitchte Badem. Finde ich sehr cool. Started from the bottom, da wo ich herkomme, gibt es keine klaren Sonnentage, sondern Stahlbetonfassaden. Ich bestechte für die Lieferung die harten Kommandanten mit klaren Kokernasen, während wir harte Knollen atmen. Schau, wie wir vom Set die fucking Zahlen folgen klacken und danach auf die Huren zum Kopf ein paar Nagelbomben werfen. Ich lass Stahlgeschosse hageln, bei dir gehen die Lichter aus, wenn der Sanitäter schickt wie ein fucking Notarztwagen. RBM Dispo hat die Waffen voll geladen, Bitch, und wenn sie leer ist, wird er dich mit hart aufs Glocken schlagen. Also ich muss direkt sagen, ich finde ein bisschen, dass die Stimme ein Ticken zu leise ist. So, ich finde, die Stimme hätte etwas lauter gemischt werden können. Seit Jahren schon korbladet, jede Nacht betete meine Mama, Gott bewahre, wenn ich mag und Trommeln lade. Ich werf 400k Streams ohne einen Radiosen zu vermarkten. Keine Ahnung vom Marketing, doch ich lade meine Waffen. Mit Capri-Sonne starten, um den Status Quo zu jagen. Ab ich schaffe, wird sich eines Tages offenbaren. Started from the bottom. Startet einfach unten, um den Status Quo zu jagen. Started from the bottom. Schon 10 Jahre noch im Magen. RBM hat die Kalaschen Kopf geladen. RBB 2000. Ja, okay. Hook finde ich cool. So, ich finde es besser. Das hat mich beim Original tatsächlich so auch gestört, dass wirklich durchgehend ab einem gewissen Punkt nur dieses runtergepitchte Badem kam. So, und keine wirkliche Hook in Anführungsstrichen. So, deswegen finde ich cool, dass er das hier anders gemacht hat. 2017 Qualifikation, Bass am Mikrofon, laut die Munition, Rauter Silben sowie Kalasch, nie Patron, keine Schallisolation, dafür Hustler Ambition, RBM hatte Vision, Bruder started from the bottom, yeah, ich jag die goldene Flotte, hab keinen Schlaf, immer auf dem Baum, die Kabel Trommel tragen und ich lernte Ocean kennen, der mir Beats baute, die Mütter ficken, er hat mir viel beigebracht, von Weed verdicken bis Beats da ficken, zusammen RBM gegründet, Cord war die Devise, ja, wir haben uns geschworen, wir zerbomben dieses Business, als zuerst Songs recorded,
Rap-technisch, Digga, kann ich mal, Bruder, muss man sagen, ne? Wie soll ich das erklären? Er kann rappen, Digga, das ist keine Frage. Ich finde, Moon Diego kann wirklich gut, auch gut rappen, so. Man hört es natürlich raus, ne? Und alles. Aber ich finde, das ist rap-technisch wirklich gut, so. Aber ich glaube, ein bisschen so, das heißt, einen schlechten Eindruck, so, ne? Aber halt, ein bisschen schade, halt. Ich finde es halt schade, dass die Stimme so leiser ist. So, oder der Beat, vielleicht hätte auch der Beat einfach ein bisschen leiser gemischt werden sollen. Aber ist auch überhaupt nicht schlimm. Ich meine, ich verstehe ja alles zum größten Teil. Ich hatte da jetzt am Anfang, hatte ich so ein, zwei Verständnisprobleme. So, aber im Großen und Ganzen versteht man ja so gut wie alles. Ja, das ist ja gar kein Thema. So, nur fuckt halt ein bisschen ab, dass die Stimme leise ist, beziehungsweise der Beat so laut ist. Wir waren die Ersten in Salzburg und brachten neuen Wind. Jeder, der was gegen sagt, ist nichts anderes als heuchlerisch. Jetzt wird wieder Gangster-Rap zersiebt. Ja, wir sind wieder vereint, jetzt ist RBM komplett. Schön. Schöne Line, Digga. In Salzburg und brachten neuen Wind. Jeder, der was gegen sagt, ist nichts anderes als heuchlerisch. Jetzt wird wieder Gangster-Rap zersiebt. Ja, wir sind wieder vereint. Und vielleicht auch, muss ich sagen, vielleicht ist es auch für mich einfach komisch so, ein SFTB 2 als mit einer San Diego Stimme zu hören. So, versteht ihr, wie ich meine? Weil SFTB ist halt ein SpongeBob-Song gewesen, so. Deswegen vielleicht, ich weiß nicht, ob er bei, weil ist ja Moon Diego x SpongeDawn, kann ich mir vielleicht vorstellen, dass er bei Apocalyptic Renegade dann mit der SpongeBob-Stimme rappt. Hätte ich aber dann eher getauscht. So, versteht ihr, wie ich meine? SFTB 2 dann als SpongeDawn. Und in Apocalyptic Renegade dann mit der San Diego-Stimme. Vielleicht macht er es auch, wie Sunny es in Apocalyptic Endgame gemacht hat. Und zwar halt durchgehend zum Beispiel mit der Sunny-Stimme rappen weiterhin und dann nur so ein Teil als Spongeboss. So, ne? Wir werden wir ja sehen. Finde ich cool, Digga, so, dass er jetzt auch so Real-Life-Szenen von sich reinhaut und so. Finde ich cool, Digga, bin ich ehrlich. Richtiger Mann, ruf deinen 14-Jährigen, dass du ihn fixst an die Wand. 022 hat sich deswegen auch aufgelöst. Du bist kein Rapper, nein, du hast deine Scheiße verfehlt. Sehr, sehr schön, Digga. Ich fand jetzt erst recht, also jetzt so die letzten, oder generell jetzt eigentlich die ganze Zeit jetzt so vor der Hook die letzten Zeilen, wo er so auch ein bisschen aggressiver reinging. Sehr, sehr gut. Schön, Real Talk-lastig, Digga. Gefällt mir ja eh sowieso immer sehr gut. Und, Digga, ich fand den Stimmeinsatz wirklich cool. Flow sehr, sehr cool, schön. Auch namentlich gedisst, so finde ich auch sowieso sehr, sehr gut. Also bis jetzt, wie gesagt, im Großen und Ganzen, bis auf, dass die Stimme zu leise ist, Digga, ich habe nichts zu meckern gerade, ne? Ich hab gar nichts zu meckern. Falls von 19 wurde mein Kopf gepickt von alten Bekannten. Ja, sie wollten auf mich losgehen mit 20 Kanaken. Voller Rache-Gedanken, ich hab die Neuner in der Wand gesorgt. Voll auf Spannung, so wie Spammetan. Gibt kacke Weed, Rest der Paar Kippen und Tüten.
Digga, ich finde textlich, Digga, ist der Typ, Digga, ich hab's bei Botox Face auch gesagt. Textlich, Digga, der Typ kann schreiben, Digga. Der kann sich sehr, sehr gut dem San Diego-Stil anpassen. Definitiv, Digga. Also, Digga, das. Ich weiß nicht, Digga, klingt so, als würde ich dem so einblasen wollen oder so, ne? Aber, Digga, er macht's halt einfach gut, so, was soll ich sagen, so, ne? Er macht seine Arbeit so einfach gut, Digga. So, ich find's cool, dass er sich Mühe bei seinem Text noch gibt. Ich hab's oft gesagt, ist halt heutzutage halt nicht mehr selbstverständlich, so, dass du einen guten Text hier vorgelegt bekommst bei einem Rap-Song in Deutschland. Und deswegen finde ich es sehr, sehr cool, dass er, ja, obwohl es nur AI-Songs sind, es sind ja nicht mal so, ne, ihr versteht schon, wie ich meine. So, es ist ja auf San Diego angepasst, so. Aber wenn er sich bei seinen wirklich eigenen Songs, so, die auch mit seiner eigenen Stimme produziert sind und alles, genauso Mühe gibt, Digga, dann. Bro, was soll ich dann da noch zu sagen, Digga? Wisst ihr, wie ich meine? Nur die Toys in meinem Blick, nach so einem Angriff ist man nicht mehr freundlich gestimmt. Ich schlag meine Fäuste blutig und ich scheue voller Pain. Davor hat mich doch keiner so erlebt. Nebenbei steht Mad Planet kurz vor dem Release Day. Beat und die Producer, ja, wir hatten keine Leasings. Es geht um Summen im Tausenderbereich. Drop Schmerzen und ich brauch mich wieder high. Das Life ist ungerecht. Sehr, sehr schön. Ich starte denn von unten, um den Status Quo zu jagen. Ich starte from the bottom. Damals hätte den Kommentaren, heute sind sie bei Muni blasen. Muni Solo Nummer 1, Bro, das ist der Come-Up. Vicky Ford select mein Come-Up. Ich bin die einsame Spitze. Sie findet's, wenn ich sie einsame Spitze. Bitte die Bass wieder elegant. Sehr schön. Mach keine random ass Features. Mein Vorbild für immer Diego Santos ist real talk und kein Seat-Up. Ich kill die Fotzen ziehen, RBM King, bitte Boss im Biss. Bin im Stuhl, nicht rollen ins Blitz, bleib konzentriert, bitte Glock im Griff. Sehr, sehr schön geflowt, Digga. Hier, jetzt die letzten Sekunden, sehr, sehr schön geflowt. Uni Solo Nummer 1, Bro, das ist der Come-Up. Vicky Ford select mein Come-Up. Ich bin die einsame Spitze. Sie findet's, wenn ich sie einsame Spitze. Bitte die Bass wieder elegant, mach keine random ass Features. Mein Vorbild für immer, Diego Santos ist real talk und kein Seat-Up. Ich kill die Fotzen ziehen, RBM King, bitte Boss im Biss. Bin im Stuhl, nicht rollen ins Blitz, bleib konzentriert, bitte Glock im Griff. Geil. Salzburg wartet auf das Album des Jahres. Doch ich muss ein paar Sachen klären, ich bin spannungsgeladen. Spray die Poker-Ref, Gott im Game, Norman Bates, Throw das Haze, Boss im Game. Sie machen Auge wie bei Smoking Aces. Geil, Alter. Ich verlange weg, aber ich kille noch. Digga, Digga, was Flow-Wechsel angeht, Digga, so haut er jetzt immer richtig einen rein. Das finde ich auch sehr, sehr gut. Weil ich könnte mir keinen Song, sag ich mal, der 23 Minuten geht, geben, wenn der Flow durchgeht, der gleiche ist. Das kann, Digga, das geht irgendwann auch nicht mehr. Deswegen finde ich cool, dass er ja so langsam ein paar Flow-Wechsel reinhaut. Ich hoffe, er macht es auch öfter jetzt so über die restlichen, so wenn über die nächsten 17 Minuten so. Ich hoffe, er zieht das definitiv durch, weil, wie gesagt, irgendwann ist es einfach monoton so. Versteht ihr, wie ich meine? Spray die Poker-Ref, Gott im Game, Norman Bates, Throw das Haze, Boss im Game. Sie machen Auge wie bei Smoking Aces. Ich verlange weg, aber ich kille noch. 2023, Deutsche, bist doch immer so. Muni Diego, ja, ich fick davor den Hype. Ab 2021 war ich wieder auf der 1. Smoke Case im Drop-Top, lass aus mit den Kopf blown. Cocaine und ein Bonkop, die Szene sieht so gottlos. Rap-Musik ist Blutsport, wer den Mac kopiert. Ja, Digga, ich find's geil, Digga, dass er halt auch Referenzen, sag ich mal, zum Original zieht, so, ne, was Text, auch den Text angeht und so. Find ich sehr, sehr cool, Digga. Die Text Brain, es werden mit der heute in der guck, ich fick zwar eure Ärsche, aber küsst doch euer Herz. 20. November, Schicksalsstunde, auf einmal zieht der Tod vorbei in einer Millisekunde. Tiefe Depression, kommt seit Jahren da nicht raus.
down, voller Blood, Sweat and Tears. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, 14 Jahre noch im Magen, ja, WM hab die Kalaschen drauf geladen. Started from the bottom, 14 Jahre noch im Magen, ja, WM hab die Kalaschen drauf geladen. Started from the bottom, startet einfach unten, um den Status kurz zu jagen. Sehr, sehr schön, Digga. Jetzt geht's wahrscheinlich in Apokalypse. Ja, da bin ich jetzt mal gespannt. Also SFTB 2, muss ich sagen, geiles Ding. Wirklich. Wie gesagt, Stimme leider ein bisschen zu leise. Aber sonst, Digga, Bro, kann mich da nicht beschweren. So, wisst ihr, wie ich meine? Deswegen habe ich jetzt auch wahrscheinlich in der Zeit jetzt nicht so viel gesagt dazu. So, weil, Digga, da gibt's nichts zu meckern oder sonst irgendwas. So, versteht ihr, wie ich meine? Und, Digga, geiles Ding bisher, Digga. Gefällt mir wirklich richtig, richtig gut. Es ist groß, Digga, deine Hero steht ja kurz. Denk Mord in der Präsis mit das Dau. Und Diego, ich steh bis zum Tod. Make den Schwarz, Bandana Blau. Viele Rapper leben Stile rot. Digga, deine Wanne mit deinem Mantel ist immer noch die Gelbe. Ich will den Code. Apokalyptik, ein macht der Foto mit Blitzlicht. Lag ihr Kampf und die Seven Wonnen ist Lidl. Was haben die Jammer, drei Kalle zu Mettern. Womit der Haus ist fliegt dich. Familie Saudi Connection. Kein Beherr hab ich, sind der für die Tasse, die Bälle. Jag meine Vision und roll die Cannabis-Bettchen in Samstag am Paper. Sehr, sehr schön, Digga, sehr, sehr schön. Ich hoffe aber, sag ich, bin ich ehrlich, ich hoffe, er zieht jetzt nicht die ganze restliche Zeit dieses eine Line als Sunny, eine Line als SpongeBoss, eine Line als Sunny, eine Line als SpongeBoss. Das hoffe ich nicht, weil, Digga, dann finde ich es leider echt, weil ich dann weiß ich jetzt schon, das wird mir auf den Sack gehen, so, weißt du, wie ich meine? So, die sollen, ich hoffe, sie machen so ihre Parts so, das ist jetzt nur so als Intro, sage ich mal, für Apokalyptik jetzt gemacht wurde. Weil, Digga, das könnte ich mir jetzt nicht irgendwie, keine Ahnung, 15, 16 Minuten oder was das hier geht, noch geben. Das könnte ich dann nicht. Geil, Digga, geil. Okay, er macht es mit dem Abwechseln, aber er macht es nicht Line für Line für Line, so versteht ihr, wie ich meine? So, weil da jetzt, wie gesagt, Digga, das hätte ich mir nicht geben können, also da bin ich auch ehrlich so. Ich find's gut, ich hätte zwar lieber, wenn sie wirklich, sag ich mal, ja, wieder, wenn das wie bei dem originalen Apokalyptik Endgame gemacht worden wäre, als Sunny zum Beispiel so und so viel, weiß ich nicht, 2-3 Minuten Part, SpongeBoss ein Part und so weiter und so fort, ich verstehe das so, ne? Aber ich finde, er hat's hier, sag ich mal, in gesunden Abständen gemacht, so, ne? Und ich hoffe, das behält er bei. Mich einmal und dann wird die Mafia scheiße echt. Deutscher Bisch, mein Jagdgewehr. Twice wird denn zum Nagetier. Deutsche Benon auf Drogen, Opfer wie Tilo oder Kasimir. Sehr schön. Dieser dreckige hat Spiel fressen. Ich muss mich mit keinem messen. Niemand steigt mit mir messen. Fick in der Gegend, komm und fick diese Szene. Du sitzt, kriegst, du fickst, die Clips, du bist.
deinen Häusern geballert. Denn der Freund deines Freunds, bester Freund hat den Kalasch. Überall geballte Hals, die Deck auf die Blender. Denn hier wird Drake geballte, wie beim Sex mit Joanna. Takeover, trag die goldene Daytona. Und wenn mein Album droppt, heißt es für die Fotzen Game Over. An einem Check von euch schreibt ein ganzes Fußballteam. So kann man sicher gleich mal was dazu verdienen. Textlich, Digga, muss ich wieder sagen, Digga, es ist krass, Digga, muss ich wirklich sagen. So, also, Bro, ich weiß nicht, Digga, ich fühle mich gerade so in der Rage so ein bisschen komisch, weil ich so, sag ich mal, nicht so viel dazu sage, so, also nicht so oft pausiere und alles so. Aber, Digga, ich genieße das halt auch gerade einfach so, versteht ihr, wie ich meine? So, muss ich auch sagen, von dem, was ich mir geben würde und so, gefällt mir Apocalyptic Renegade gerade schon besser als SFTB2. Aber heißt jetzt nicht, dass SFTB2 schlecht ist. Versteht ihr schon. Aber so vom Hörgenuss so finde ich Apocalyptic Renegade besser. Und ich finde, das passt auch mit den Stimmen ein bisschen besser, so von der Lautstärke her. Zieh die Glocke und kill die Faggots. Komm, erzähl, wo bist du, Fotze Independent? Du mir nicht, als ob du Kilo-Dealer wärst. Hier wird Pimp-Style ausgelutscht, wie beim POV mit Flair. Money Infinity, habe die Trinity. Diese Salzburg-Fotzen-Rapper, das sind alles nur Minimis. Catch the moment wie beim Fotoshoot. Ohne Promo-Moves, Digga, RBM, die Code ist crew. Meine Kette in Kant, gib keinen Fuck auf deine Lobesrede. Wenn du mich bist, dann würdest Torte geben, ohne Reden. Rapper, Mafien in Rap, Text denn auf Mafia G. Doch bekommen Angst, wenn ich die Schafe zieh, bin Stachbetrieb. Ich werd von der Police abgehört, wie ne Sprachnotiz. Zieh die Niner und ich spray Bullets aus dem Bravo Street. Shooter, Vater, lauf diesen Hundesohn. Color Shots ist die Munition. Jetzt, ich sag dir, Soundpick, denn gar ist lohnt. Sag, was los, du Hurensohn. Für dich gibt es keine Zufluchtswege. Meine Zukunftspläne, Kugelregen auf die YouTube-Szene. Munia. Digga, Bruder, ich find's jetzt, Digga, ich find echt. Kickt gute Reime, muss ich wirklich sagen. Also reimtechnisch finde ich das auch wirklich sehr, sehr gut. So, ich finde es unterhalten, sage ich mal, dass er schön namentlich disst, so, ne. Auch gegen, ne, jetzt nicht nur gegen diese AI-Leute macht er ja auch ab und zu. Aber auch so wirklich gegen die Rapper, so, ne. Das finde ich ganz lustig, Digga. Weil es machen halt nicht mehr so viele namentlich dissen. Mike, weg aus dem Gulag, fick dich, das sehen, ich hier nicht mit Judas. Sek und Absitzer, ich bin ja die Puta, das hier in der Kippe, ich brenne wie Glurak. Beim Shooter, Muni, Digo, die Legende wie Kuba. Klitschipo, Pushi, Mikula, Zette mit Kettig, den Kuka. Schiffig auf Luka. Lauf die AK-47 und schieß auf Luka. Eine Frage, warum rennt sich Nina Trubanov? Miese Puta. Die Szene wird gefickt, hab die AK dabei. Wenn sie droppen Plastik-Songs, so wie Maximum 3. London im Porto. Eieieiei, ging, ja. Ja, also ich denk mal, ja, Luka ist gemeint. Ne? Der Luka, der unter anderem mit hier an Phantom mitgearbeitet hat, glaube ich, und Legacy gemacht hat. Oder Phantom war, glaube ich, von Moon Diego selbst. Bin ich mir aber nicht sicher. Auf jeden Fall war Legacy von Moon Diego und Check mich Luca. Ja. Da kam auch jetzt einfach mal ein Diss rein. Warum rennt sich AK-47 und schießt auf Luca? Eine Frage, warum rennt sich Nina Trubanov? Hab die AK dabei, wenn sie droppen Plastik-Songs, so wie Maximum 3. London Importe, Hongkong Importe, doch mach mir Para mit AI als sie mit Songs, die sie droppen. Sehr schön. Strafe, die Zucht hat und die 14 Zeit kein Planungsziel, weil ihr Leben in der Matrix spielt wie Keanu Reeves. Ich bin infiziert mit AIDS, doch niemand fickt mit mir im Game. RBM die Gang, Bitch, ja, ich kille wieder straight. Hat die Millie in dein Face, 20 Schüsse in dein Brain. Und ich schnitze Tilo, so wie bei der Trilogie von Blade. Fame, diese Industrie ist fake. Wer mich ficken will, der kann sein Gesicht verlieren, die Pain. Winchester, Magnum, bedient sie und Blatt durch. Oh, ich hab dich im Visier, sind wir hier bei Tat. Wenn du Beat mit uns wirst, rechne mit einem 60-minütigen Diss. Nach dem Syntax, dich Peach geht mit der Rap-Analyse zerfickt. Und deutsche Rapper können mir alle einblasen, denn sie erzählen Fake-Stories von den Guns, die sie haben. Wie oft habe ich mein Potenzial gezeigt? Purer Rap-Skill, dabei keine Ode, Mann mit Dice. Brachte zwar meine Bars, die euch zerlegen.
doch bekam dabei nie Anklang in der Szene. Moon Diego, ich habe die Husos im Visier, hab Türen geöffnet, damit sie in der Koscher Comeback wäre Nightmare für Rapper. Keine Pop-Scheiße, baller Blei auf die Penner. Ich hab so lange gehustelt, immer Texte schreiben nach. Flotte hyperkrass und wusste, ich zerfetze dieses Land. Viel zu oft am Boden, Deutsche spuckte auf mein Haupt. Stempelt mich jetzt weiter ab und dann nutzen sie mich aus. Doch bin back in den Biss, hab die schöne Retalk-Lines hier. Wusste, ich zerfetze dieses Land. Viel zu oft am Boden, Deutsche spuckte auf mein Haupt. Stempelt mich jetzt weiter ab und dann nutzen sie mich aus. Doch bin back in den Biss, hab die Mac-Pen gezückt. Jeder, der mich angreift, bekommt ein Echo zurück. Sehr schön. Auf einen wird die AK entdeckt. Ich hab gemerkt, du kannst niemanden deine Lage erklären. Hab den Colt unterm Sitz und ich roll Minutes Bliss. Sitz im Studio und ich hab die Golden im Blick. Seid ihr stolz auf mich? Ich rede vom Kauscher-Level, ob ihr wollt oder nicht. Sehr schön, Miss. Von der Sonne, ich lade meine Galle, baller, paar Tonne, voll in die Gamme, liegt es in der Falle, auf, entwickelt diese Gäste, eine Falle, zweite Huren, sind ja die auch genehmer, ficken, baller, aber leider nicht für meine Level, sind die andere, was wir können weitermachen, mit der Fette, nass, gerne, wieder, Social Media, kenne, leider, wenn ihr nicht, aber nicht, kenne, dass ihr immer macht, ihr wisst, dass auf der Mitte, fickt, werden sie von dem Lieder, sind nicht immer leider, weiter, nutzt, sondern mit dem Politik, du better, lebe, entwickelt, ich bin immer noch der Boss, ficken, dann, ich kann, liegt, kann, wissen, die Baba, verteidigt, sind noch deine Mathe, gebe, keine Mathe, fuck, bitte, bin die voll automatisch, ecke, von dieser, wenn dann in dieser Beste, die können, weil er nutzt, sondern wird mich jemals ficken können. Es ist Moon fucking Diego. Ey, ich lade die Gando. Okay, Double Time fand ich gut, aber ich hab, man hat, das ist, man kann auch nicht, nicht jeder kann Double Time wie San Diego, Digga, das geht halt einfach nicht. So, ich hab leider nicht alles verstanden, vom Flow her war es wirklich gut, so, aber Verständlichkeit war ein bisschen schwierig. Genau wie das Social Media, kann leider, wenn ihr nicht, aber nicht, kann das, ihr immer macht, ihr wisst, was auf der Mitte fickt, wenn sie von dem Lied anziehen, nicht immer leider weiter nutzt, sondern mit dem Politik und Better Limit, ficken, ich bin immer noch der Boss, so ficken, dann ich kann mal liegen, kann wissen, die Baba verteidigt, sind noch deine Mathe, gib mir keine Mathe, fuck, bitte, bin die voll automatisch. Aber muss man erstmal trotzdem überhaupt schaffen, so durchzurappen, so, weißt du, ohne eine Pause reinzuhauen. Ich denke, von dieser, wenn dann in dieser Besser, die können, wenn er nutzt, dann wird mich jemals ficken können. Es ist Moon fucking Diego. Ich lade die Gun durch, selbst du rappest den Absturz. Fick deine Gang mit der Ecke, verdiss immer die Runde, du willst zum Jahr tun. Immer noch vom Weed posten und die Skimaske in der Dienstjacke, die Maschinen kann und MG durchgeladen, hier kommt der G-Spam. Ich muss auch irgendwie sagen, mir gefallen die SpongeBob-Parts mehr als die San Diego-Parts. Ich weiß nicht, woran das liegt, ob das halt einfach so eine Gewöhnungssache ist, weil das, weil dieser Beat ja von Apocalyptic Infinity ist, so, und SFTB 1. So, und man halt dann nur den Sponge gehört hat, so, und kein San Diego. Aber ich muss sagen, mir gefallen die Sponge-Parts bisschen besser sogar. So, die Sponge, also, ne, für die, ich weiß nicht, ob ich das am Anfang erwähnt habe, Moon Diego rappt auch die Spongebob-Stimme, so, versteht ihr, wie ich meine? So, es ist ja alles selbst eingerappt von ihm selbst, von Moon Diego selbst, und da ist ja nur die Stimme drüber gelegt, so, versteht ihr? So. Und deswegen sage ich ja, der Typ kann was, Digga. Ich könnte das, was er gerade mit dem Double Time gemacht hat, nicht, gar nicht, überhaupt nicht. So, versteht ihr, wie ich meine? Und, aber ich wollte einfach nur sagen, ich finde die SpongeBob-Parts ein bisschen besser. Ich kann aber eine Note zu dem Bild mich jemals flicken können. Es ist Moon fucking Diego. Ey, ich lade die Gun durch. Vielleicht passt auch einfach die Stimme meiner Meinung nach einfach besser auf den Beat. So, kann natürlich auch sein. Fick deine Gang mit der Ecke, verdiss immer die Runde, du willst zum Jahr tun. Immer noch am Reaposten und ich schieb Maske in den Dienstjacke, die Maschinen kann und MG durchgeladen, hier kommt der G-Spam. Ich wünsch mir du Cash und ich throw Dollars von dem Ghost Tower mit dem Co-Founder. Deutsche Rapper sind auf Snow Powder und träumen von einem Gold Shower. 49, Flow Monster, Full Speed so wie Paul Walker. Auf heißen Bahnen so wie Snowboarder, Globeshop in und Cooksoffer. Flow wie ein Gold Kill, you rap MCs, will den nächsten Krieg wieder selber weg. Wieder wirst du von der Tag, du siebst von dem Master Scene, Code in West Berlin, dicke Ecstasy, ja die Western Liebe. Auf die Kelly Weed mit den echten G's, it's only from the bottom, ist mein Masterpiece. Quantum Beat, keine Chesterfield. Sehr, sehr schön. Ist krass, Digga, da kannst du nichts gegen sagen, Alter, ist krass. Quantum Beat, keine Chesterfield. Jetzt switch nochmal. Dritter Beat jetzt. Kill them all in the spots and rappen. Boom, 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 schwamm, connection. Kill these wannabes, don't even tell us, give me keine Motherfucker, lass du meine Waffen schießen. Ich hab jetzt deinen WBM-Sweater, meine Tech-Shepard auf die Fake-Gangster. Ich hab trotz voll auf Koks, die immer wieder blasen. Game by motherfucking Game-Member. Spongebob, der den Block-Shock mit der Glock-Shot. Oder vor, fucking non-stop, bleib pop, not
Rap soll immer off-plot oder im Drop-Top. Sag, wer will Beef haben? Rap und flexen mit Mietwagen. Keine Limits auf Kreditkarten. Spot ist der Donner, schießt gerade. Wow, ready? Power Angels, okay, keine Packs und wie Torhampton. OG wie New York Yankee, Kickdown in dem Klopp-Handy. Bridge bin Nummer 4, die Company. Bitch, cut the enemies wie Tom Perry. Ball heavy, Swamp Kelly. Und ich trage meine Gun in der Shop-Baggy. Cruz und Spider wie der Jewish Rider. Stimme mit der Aussicht, deine Jugendfeier. Perfektionistisch wie Pro-Designer. Und die Augen rot, als ob ich klug geweint hab. RBM, ja, das nur Empire. Bin eine Stufe weiter wie der Suicide Squad. Groupie Viper in Gucci-Kleider. Werb ich Gruppe, Zeichen aus dem Music-Style. Fehl sind schwule Vibe. Ich bin Supervisor. Meine Uzi feiert durch die Tourbegleiter. High Roller wie Sushi Meister, bleibe locker so wie Lust der Tire. YouTube Meister mit dem Kugelscheiber, meine Bulle steppt, nennt der Tugendreich. Lupenrennen, sag ich mich, suchen Geister, seitdem ich mich von dem Flug befreit hab. Digga, sehr, sehr schön durchgeflogen. Ich bin weiter wie der Suicide Squad, Groupie Viper in Gucci Kleid. Die San Diego Stelle gefällt mir mit am besten bisher. Der Web, ich trug bezeichnet aus dem Music-Style. Fehl sind schwule Beute, ich bin Supervisor. Meine Uzi feiert durch die Tourbegleiter. High Roller wie Sushi Meister. Bleibe locker so wie Lust der Tire. YouTube Meister mit dem Kugelscheiber. Meine Bulle steppt, bleibt der Tugendreich. Lupenrennen, sag ich mich, suchen Geister. Seitdem ich mich von dem Flug befreit hab. Roll Geller wie Joe Rome Baker. Coke Trader mit den krummen Rädern. Kicke wieder bitte wie ein Pro Skater. Auf meinen Tapes sind keine Flow-Fehler. Bin ne Killermaschine, ihr Preuß und Bänder. Wie deutsche Rapper von Steuergeldern. Meine Drucker im Spray, groß in dem Game. Und bleibe OG so wie Koniges Ted Squad. Shooting mit den Glock-Units auf Rapper, denn sie sind all Jewels. Motherfucker, meine Licht und Shooter, in die sind in meine allerletzte Glock-Kugel. Ja, man muss auch erstmal auch daran denken, Digga, was das für eine Arbeit alles ist, ne? Digga, sowas machst du nicht mal eben. So, auch wenn du eine Vorlage von SFTB1 und und den ganzen Apokalyptik-Teilen von Sunny hast, das machst du trotzdem nicht mal so eben. Weil der Text ist, musst du trotzdem komplett umschreiben. Beziehungsweise einen neuen Text schreiben hat er ja. So, nur halt mit dem ein oder anderen Referenzen zum Originalen. So, ne? So, aber sonst ist ja eigentlich alles ist das ja ein komplett anderer Text alles. So, und Digga, das muss man erstmal hinhauen. Und das ist wirklich das ist jetzt kein Text, sag ich mal, wo ich sage so, boah, der ist der krasseste Schreiber Deutschlands. So, nein, das meine ich nicht. Aber wenn man das mit den heutigen Deutschrappern, die so groß erfolgreich sind und so vergleicht, ist das schon mal noch eine Stufe höher, eine deutliche Stufe höher, finde ich, was den Text angeht, so. Und wie hier vorhin gesagt, Digga, ich find's cool, dass er sich wirklich Mühe bei seinen Texten gibt, Digga. Jewelry, Ball, Gucci, doch Cash ist die Coaster. Rock Movie, immer heiß so wie Dogs, Loopy, Composite, das ist Boss Music. Rock Rubies in der Watch, Kube nicht zerbomben, puren Jersey im Bluten. Bleib on top und up, Joseph, Jean Grey, Lost Mutant, bleib auf, bleib kein Ford Fusion. Sabotiere deine fucking Tonspuren, Koks in dem Transport, Cruiser, laut hier so wie Torstbruder. Kopf suchen, im Boston, im West wie Volksschulen bei der Jobsuche, das Volk jubelt. Doch Bunnen machen Filme mit Runden wie George Lucas, ihr macht TikTok so wie Stopp, Ohren, ihr Drop Booty ist so. Sehr, sehr schön. Ey, was? Geil! Ich bin durchgebrochen mit Testosteron. Ich das Rapper Nuken, so wie die den Fische und sich schon zu wie ich bei ihm drum die Titten ficke. Ey, was ne geile Überraschung, ey, Digga. Geil! Ich geb dir mit dem Bass hier ein Punch auf deine Kinder, die du siehst aus, so wie jeden Kölle. Es ist der Schulterbrecher, desto checker die in Person, fertig bang, ich bin durchgebrochen mit Testosteron. Ich das Rapper Nuken, so wie die den Fisch hier und sich schon zu wie ich bei ihm drum die Titten ficke. Fertig bang, aka der Escobar des deutschen Raps, ich figure mit da und dann lass noch eure Bräute weg. Das ist immer noch Hood Gangster Rap, schick meine Bullets zerfetzt, Bitches sehr full Metal Jacket. Hallo Putters, ihr seid breiter als die Türsteher. Ich bin breiter als die Mann von Nuka. Sie sagen, ich hab einen heftigen Oberarm in der Breite von Jennifer Lopez. Die Kalle ist die Kopf in der Bag. Wie kann der Rap einfach so weg? Ich merke an meiner Fakade, die Acker nach immer noch der Dom Patrick Bay. Diese Hochentöne wollen auch mit verdienen. Ich bin King. Aber laufend am Schmieren, Big Bang.
Gutes Vergleich, schöne Wie-Vergleiche und alles, Digga. Sehr, sehr schön. Heute Abend pick ich diese Hure namens Sandy Cheeks. Ich mach mit Tadeo Section. Ich schwöre, du kannst diese Bratans nicht testen. Mutterproof in dem Game, fick deine Mutter, die voll in den Arsch. Gib mir keine Motherfuckers, bitte, bitte, voll automatisch. Ich erkenne, fuck ist einfach und gib mir Gas. Ich fick ja deutsche Rapper einfach so. Ich steh mit SpongeBob und Sunny auf meinem Thron. Sie fragen sich, ist das geil. Der Jock oder der Mars? Nein, das ist mein Nacken-Muskel. So viel Test durch, wie deutsche Rapper in den Arsch. Die hören sich an mir aus der Krabbelgruppe. Ja, oh ja. Ich geh nie auf den Jeans mit dem Nacken-Muskel. Ja, oh ja. Jetzt werden Rapper in den Arsch gefickt. Aber die Bitte pucken durch die Wiese lange. Ich mach halt die Themen. Sehr schön. Oho, was kommt da? Es wird Zeit, dass ich diesen Luca einfach in den Arsch fick. Moon fucking Diego, der dich heute in das Grab schickt. Eieieiei. Jetzt wird's lustig. Es wird Zeit, dass ich diesen Luca einfach in den Arsch fick. Moon fucking Diego, der dich heute in das Grab schickt. Ich treffe dich, töte dich mit Bumpgun. Ich hab dir gesagt, bist du ein Bastard, bin ich der größere Bastard. Du hast gedacht, du kannst einfach mit mir spielen. Wir haben Sado Clan Connection und ich lasse dich kassieren. Willst du diesen Luca noch glauben? Du bist höchstens cooler, würde man die Buchstaben tauschen. Oh, sehr, sehr, sehr gute Line. Sehr, sehr gute Line. Podcastieren in SPG. Und deine Zielgruppe findet man in der NPD. Also das ist halt, guck mal, das ist halt das Ding so. Ich will ja jetzt nicht, ne? Ich zum Beispiel, also ich hatte ja mal angekündigt oder so, oder unter der ersten AI-Reaction drunter geschrieben, dass ich mit den Jungs, ne, so ein Interview-mäßig gemacht habe, das Video, weil ich weiß gar nicht, ob ich das gelöscht habe oder nicht. Auf jeden Fall, wir hatten das gemacht, alles entspannt. Das war ein schöner Talk, über 40 Minuten, genau wie das hier es wahrscheinlich auch sein wird. Ja. Dann sage ich so, der Luca und ich, wir schreiben jetzt nicht oder so. Ich habe schon lange nichts mehr von ihm gehört. Aber zu mir war er an sich immer korrekt. Keine Ahnung, was genau davor gefallen ist. Mir wurde ein bisschen erzählt. Ja, nur ich sage jetzt auch nicht irgendwie was oder so, weil ich keine Lust habe, irgendwie was falsch zu sagen oder irgendwelche Lügen zu erzählen oder was weiß ich. So, deswegen lasse ich es, aber wenn das alles so stimmen sollte von dem, was ich gehört habe, schwierig, Digga, sehr, sehr schwierig dann. Du würdest sofort kassieren in SPG und deine Zielgruppe findet man in der NPD. Remix, Diego gab uns auch für Legacy Support und dann nennst du ihn Hurensohn. Du bist menschlich so verloren, das für abgehoben. Wir machen krassen Umsatz, ich waffe, schmuggel, ich schick lieber Nesen und dann wird bei dir auch alles dunkel. Scheiß auf Legacy und auf deine Tracks, Klicks, denn was bringt dir das denn vor deiner Fresse in den Tag-Clip? Zeigt es mir die Voice AI, wir haben uns die Chance geteilt, doch droppen wir mal ein Song allein, dann verspüren Fortnite. Highlight vom Beast, Fupper, Hure noch nachts hinter der ersten Rap-Million, auf check mich, Lukas, sein Nacken. Ich fick deine Hure-Mutter nachts in deinem Kinderzimmer und mach dir dort Matratze in deinem Zimmer, Kinder. Fick auf Streams, fick auf Hype, fick auf Spotlight. Du kriegst ein paar Plugins und fühlst dich wie in den Top 5. Digga, Alter, da ist jemand sauer, Digga. Fick auf Spotlight, du kriegst ein paar Plugins und fühlst dich wie in den Top 5. Dein ganzes Leben dreht sich nur um mich, postest mehr Statements als die Gegner, die ich fick. Pidalas, ja, du bist ein gottverdammter Hitter-Sohn. Wir haben Sado Clan Connection, sag, wo willst du mich bedrohen? Jetzt geht es fliegen, geb ich dein, keine Friedensfrist. Ich lade die Digga Spray Blight. Du bist Bitches, aber Bitches dich nie, denn sie sang zu dir. Wenn man dich ins Spiegelschiff dreht, um mir jeden von ich ran, ich schwöre, ich ficke dein Team wie deine Schwester, denn sie hat es sich auf Tinder verliebt. Du hast den Beef hier angezettelt. Und wenn ich sage, ich ficke sie, ist das die Wahrheit, denn ich komm mit Real Talk um die Ecke. Um mich zu ficken, wird dein Sparschwein geopfert. Für Writer, doch auch Dio kann die Wahrheit nicht kontern. Sehr, sehr schön. Ich trage heftige Keks, die weit trifft, denn wenn nennen sich viele gegen einen, ist man selber die Snitch. Du hast eine Riesenklappe, bist nicht der Liberace, du miese Schlange, Peter
Palast, ich schwöre, zwischen uns gibt's keine Frieden. Ich bin in Deepfloat-Schlampe, ohne mich würdest du mittlerweile seine Stimme auf Songs von Shireen kaufpacken. Du bist die Tokerei, so wie Orkadei. Bist du ein Kryptohändler, was ist das für ein hohler Scheiß? Ne? Ich fand's wack, doch es war deiner Tracks. Also hab ich sein Boss so eingerappt. Andere Mund, Diego, Digga, er kann seine Mutter ficken. Ich bin ein Mann, Mann, ich lasse mich dich unterdrücken. Komm, jetzt, sehr schön. Alter, du machst dickes Lila. Da würde ich sogar lieber Shindy featuren. Du hältst jeden gegen mich auf, aber du weißt ganz genau, ohne mich habt ihr nichts drauf. Ich dachte, ich muss nie wieder in so ein Battle gehen, wo danach mein Gegner heulend in der Ecke liegt. Luca Eismann, du denkst ja, du bist fresh. Digga, die Disses, die sind nicht mal schlecht, ne? Die sind wirklich nicht schlecht. Ich fick deine Hurenmutter in einem Mix 6. Du weißt ganz genau, dass ich dich mit links fetz. Doch das hier ist kein Diss-Track, nur ein kleiner Bitch-Slap. Mach so weiter und wir suchen dich auf. Ich hab Connections und Kugeln in meinem Lauf. Mo und Diego, ja, ich schade die Mac-10. Ich will dich nicht dissen, ich will deine Grabrede rappen. Eieiei, Digga. Cetra Beats. Ich freue mich sehr, Digga, darauf. Sehr schön, Digga. Digga, das. Bruder, die Aufnahme geht über 40 Minuten. Also, Digga, ich muss wirklich sagen, ne? Ich war erst, was heißt enttäuscht so? Aber ich dachte mir erst so ein bisschen so schade, so am Anfang bei SFTB 2, dass die Stimme halt, ne? Aber ich finde, man hat's, sag ich mal, sich dran gewöhnt auch und so. Ich finde dennoch Apocalyptic Renegade deutlich besser. Deutlich besser. Aber alles im Großen und Ganzen ist das eine Nummer, Digga. Versteht ihr, wie ich meine? Das ist eine Nummer, Digga. Und ich muss sagen, mir hat es sehr, sehr gut gefallen. Und deswegen, ich freue mich auf mehr Sachen von ihm. Und ich, wie gesagt, ich finde es auch cool, dass er als Mon Diego hier als Interpret drin steht. So, er hat eine coole Story erzählt, schöne Disses rausgehauen. Alle, Digga, das war einfach unterhaltsam. Digga, weißt du, wie ich meine? Das war ein geiles Ding, so. Und deswegen, wenn es euch gefallen hat, schreibt mir gerne eure Meinung zu dem Song rein. So. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Lasst einen Daumen nach oben da, ein Abo da, ihr kennt das ganze Spielchen. Ich versuche wieder ein bisschen, ne, mehr rauszuhauen. Ich guck mal, ich werde ein bisschen mich drum kümmern, ein bisschen mehr rauszusuchen, was man sich so geben kann und so. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Ciao, ciao.